Jawohl, servus. Es geht weiter bei Sims 3. Und ich muss mal wieder ein bisschen auf Vorrat produzieren. Wer ist denn das da schon? Ein Zombie. Na, das ist die Tori. Die geht heim. Die kommt ebenfalls aus den Bergen. Wahrscheinlich sind die alle da hinten bei dem See, ha? Und gingen dann jedes Mal bei uns vorbei. Pass mal auf, was geht denn bei uns ab? Schau her, die Carla. Die tut zocken. Und zwar NFL. Die könnt aber genauso gut mal schnell was speisen. Gemüseburger. Trainiere. Pass auf, das tu ich weggert. Keine Lust mehr drauf. Da krieg ich was Besseres. Der Karl, pass auf, der muss halt im Restaurant essen. Allerdings hat das erst, glaub ich, um 11 Uhr uffert. Die Carla, die hat zuletzt ein Techtelmechtel gehabt, gell? Besser gesagt zwei. Mit Ehebrecher Marty. Im Ehebett. Mit Marty plaudern. Die muss ebenfalls essen. So, Mikey, pass auf, der muss tanzen, 3 Stunden lang. Hat der noch einen Fall? Die Schmutzschlacht. Mach ich auch noch. Und pass mal auf, ich wollt eigentlich die Jenny, wollt ich umstylen, gell? Schauen wir mal. Wo ist denn das Studio? Ah, da mal schön. Da ist Barney Saloon und Tattoo Studio. Am Himmelsring 299. Ich schau mal nach. Keine Sau da, ha? Sich selber umstylen. Man kann sich aber umstylen lassen, gell? Das möcht ich mal ausprobieren. Mal schauen, wie sie mich veranstalten. Muss ich noch warten, ha? Bis einer da ist. Okay, mach ich nachher. Ich schau mich um. Jetzt rennt sie mit dem Unterhemd schon draußen umeinander. Hat den Vogel. Aber gut, wir haben keine Nachbarn. Kann das gar nicht ausspannen. Wie wär's denn mit Klo gehen, ha? Und ein bisschen Hygiene. Der Hubertus, der hat bei Gelegenheit mal wieder Hunger. Und der wird einfach nicht älter, gell? Wie lang noch? 4 Tage noch. Schaffen wir das in der Aufnahme? Kann möglich sein. Und das, was ist der? Künstlerisch. Es wird ein Gitarrenvirtuose. Ein Jimi Hendrix. Boah, das ist schön. Noch nicht weit vergangen. Nochmal. Zähne putzen. Was kann denn die Jenny machen? Krafttraining möcht sie. Pass mal auf. Ja, ist denn da einer daheim jetzt? Ja, wo ist denn Barney, ha? Keiner da? Das ist ein Saftladen. Und der Mikey hat, was hat der? Schon wieder zugelegt. Der war aufhören. Wir waren mit dem schon in der letzten Folge, waren wir schon im Studio, gell? Fitnessstudio. Karl hat Sachen zerstört. Ja gut. Standard. Sie könnt mal Krafttraining machen, pass auf, im Studio. Und danach schau ich da vorbei. Wo is dann dieser Mikey schie? Der zockt doch schun widder. Kaa Wunner, dass er dick is. Musst Sport mache, pass uff, Kumpel. Uff do. Extrem trainieren. Die Pfunde müssen putzeln. Und zwar selbst anspornen. Schun wie der daherkommt. Gottes Willen. Der war mol so sportlich, gell? Über kurze Zeit. Jetzt schau mol, was die Jenny treibt. Die hat gesagt, sie möcht Krafttraining mache. Wie mach ich das? Ah, kann er do. Was is do los? Gewichte stemmen. Schun mol e guter Anfang. Schau dir mol das an. Was is denn das für e Kiste? Was is das do? Der Imbiss Leckerschmecker. Okay. Was war das? Keine Ahnung. Gut, scheiß drauf. Und er rennt wie e Blöder schie. Und er schwitzt schie. Gottes Willen. Aber gut, hilft nix. Das Fett muss weg. Ein Spielzeug bauen, was schun widder? Der warf ihn. Zuletzt hat er das Ding gebaut, schie. Diesen Statikprüfer. Geht ja nimmer schie. Kaputt. Kommt er widder. Der Zeitungsbengel. Der Karl kann doch mol, pass uff, die Zeitung lesen. Ich schau mol noch. Die Carla, wo tut denn die hie? Recyceln, lass es liegen. Macht der Butler. Ach so, sie is fertig, ja, mit dem Bierche. Moment. Kannst gleich weiterschreiben. Und zwar schreiben wir diesmal einen Schundroman. Sie verzweifelt, ha? Und Mike hat eben Level 8 erreicht. Sie wusste, dass es falsch war. Jawohl. Der perfekte Titel für einen Schundroman. Pass auf, Mikey seine Fähigkeiten. Waschmaschine, vergiss es. Nie wieder. Jemanden trainieren. Was? Geheime Methode? Ich soll nach China reisen. Keine Lust, vergiss es. Oh Gott, Karl, hast du Zeit? Der Hubertus muss außer. Der schreit schun schie. Der hat Hunger. Ja, is ja gut, kumm gleich. Keine Panik. Der Vampir is nicht so schnell. Er is Rentner. Ja gut. Er wird gefüttert. Was weiter muss ich? Brunzen muss er auch noch. Ich glaub, das haben sie mir auch noch nicht beigebracht, oder? Muss ich auch noch machen. Was hat er jetzt? Angst vor Drachen. Spinnt der? Was für Drachen? Roberto, schick di. Wer rennt denn da raus, ha? Und da draußen liegt noch immer diese Zeitung rum, schön. Wo ist denn eigentlich dieser Butler? Der schlaft immer noch, schön. Ja, wird der fürs Schlafen zahlt, ha? Die Jenny tut immer noch trainieren, super. Und der Mikey, der fetzt immer noch, schön. Langsam hat er Hunger und er stinkt wie ein Tier. Das heißt Essen, pass auf. Gemüseburger, mir sind weggert. Ich schau mal zu Yumi, was sie treibt. Oh, schön, da ist schon was los. Dann das ja Bauern. Die Monika Morris und der Braddock, ha? Jawohl. James Braddock. Kriegsveteran. Die Yumi. Die Jenny, ach so, die rennt da unten rum. Ach so, das ist die Pamela. Die is schon gemeint. Wie heißt der? Harold. Reitmeister. Oh. Schau dir diese Kiste an. Wer fährt denn solche dicken Autos? Ja, pass auf, sie hat Training gemacht, gell? Jetzt, sie kann jetzt einmal, pass auf. Ich schau mal um zum Fitnessstudio. Was war das jetzt? Sie hat eine Belohnung gekriegt. Schreibangestellte. Oh, sie ist befördert worden. Geil. So, im Barney Studio. Ist da jemand daheim? Was ist denn das für eine? Narzissa. Gottes Willen. Kann ich die umstylen? Ich schau mal, was die aus mir macht. Da kommt jemand dahergeeilt. Wer denn das? Kommt denn die daher? Schauen die alle so aus, wenn die da rauskommen, ha? Schön. Die Dori Hart. Ja, die kommt daher. Wahrscheinlich wird die Jenny gleich genauso ausschauen. Ja, jetzt ist aber was los, ha? Die Zelda, natürlich. Jolande. Geh mal weg, du unverschämter Kerl, ha? Ladies first heißt da. Jetzt schaut er blöd, schön. Jetzt bin ich mal gespannt, was sie macht. Der Gus. Ja, um Gottes Willen. Schau hier. Was ist Ihr Modetyp, schön? Jetzt kommst du her wie ein Nutten. Alter. Nochmal. Das gefällt mir nicht. Jetzt lass ich mich von den Typen umstylen. Vielleicht kennt sich der besser aus. Geh mir weg, Baby. Note 6. Da hätt ich mich vom Hund aa umstylen lassen können. Mal schauen, vielleicht kennt sich der besser aus mit Frauen. Und wenn's geht, keine Brille. Ja, super, schön. Der hat den gleichen beschissenen Geschmack. Ja, ich seh schon. Ich muss selber Hand anlegen. Dann sind alle zu blöd dazu.